Kennt ihr das auch? Da öffnet man die neue riesengroße Age of Sigmar Starterbox und dann ist da nur ein Gussrahmen mit Gelände drin? Vermutlich ist bzw. war eure Skavenflut-Box praller gefüllt, oder? Aber ich hatte mir von Miniaturicum vorab extra nur das Gelände und deren neues Magnetic Gaming Board Set zuschicken lassen, um für euch ein Spielplatten-Tutorial zum neuen Age of Sigmar Modus Speerspitze bzw. Spearhead zu drehen. Und damit moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Der neue Age of Sigmar Modus Speerspitze wird ähnlich wie Kill Team oder Warcry auf einem relativ kleinen Spielfeld von 22 Zoll x 30 Zoll ausgetragen. Zwar gibt's von Games Workshop passende Pappspielbretter, aber ein selbstgestaltetes Spielfeld ist natürlich cooler. Als Basis für dieses Tutorial könnt ihr entweder eine MDF-Platte aus dem Baumarkt mit einem Holzrahmen darunter nehmen oder stattdessen auf das neue Magnetic Gaming Board Set von Miniaturicum zurückgreifen, das es für Vorbesteller kostenlos zur Skavenflut-Box dazu gab und natürlich auch separat erhältlich ist. Der Zusammenbau ist simpel. Jedes der 4 einzelnen Boards kommt mit einer Platte und 8 Unterbaustreben daher. Die Streben mit den rechteckigen Einkerbungen sind die quer verlaufenden Stützen und kommen als Kreuz unter die Platte. Die 4 Streben mit den rechteckigen Löchern werden außen als Rahmen angebracht. Steckt also erstmal alle 8 Streben ganz einfach und ohne Kleber zusammen. Entscheidet euch nur beim Rahmen für eine Außenseite. Ich wähle die Seite ohne Laserschmauchspuren. Gebt dann Leim auf die Unterseite der Platte und klebt sie auf die Streben auf. Dann noch etwas drücken hier und da, bis alles maximal eingerastet ist. Schon kann's weitergehen. Denn es müssen noch 4 weitere Leisten mit den Magnetaussparungen von außen als Blenden angeklebt werden. Tragt dazu etwas Leim auf deren Innenseiten mit, in meinem Fall den Schmauchspuren auf, und klebt die Leisten dann rundherum auf. Mit dem Anbringen der Magnete könnt ihr übrigens noch warten, das erfolgt erst nach der Bemalung. Wichtig für den Speerspitze-Modus sind die 5 kreisrunden Ziele bzw. Zielfelder, für die ich nun etliche Fliesen zuschneiden werde. Jedes Zielfeld ist nach einer Gottbestie benannt und auf dem offiziellen Spielbrett unterschiedlich eingefärbt und gestaltet. Dazu im nächsten Video mehr. Ihr könnt die Fliesen nun entweder auf unterschiedlich dicker Pappe oder Tonpapier aufzeichnen und ausschneiden oder wie ich den Heißdrahtschneider samt Kreisschneider anwerfen. Als Material braucht ihr dafür einen etwa 20 x 10 cm großen Hartschaumblock von mindestens 6 bis 7 cm Höhe. Im Abstand von 1 cm zu einer langen Seite zieht ihr zunächst eine parallele Linie und markiert darauf den Mittelpunkt. Denn weil jedes runde Zielfeld einen Durchmesser von rund 15,5 cm hat, müssen wir wegen der niedrigeren Bügelhöhe mit einem Halb- statt Vollkreis arbeiten. Zeichnet als nächstes 8 Linien im Winkel von je 20 Grad ein. Reduziert die Heißdrahtschneidertemperatur auf Stufe 2 oder 3, um fortan möglichst fein und verlustfrei schneiden zu können. Stellt dann den Kreisschneider auf einen Durchmesser von 15,5 cm ein, steckt euren Block auf den markierten Mittelpunkt drauf und schneidet einen Halbkreis aus. Das Reststück übrigens nicht wegwerfen. Reduziert danach den Durchmesser um 2 cm auf 13,5 cm und wiederholt das Ganze. Verkleinert dann den Durchmesser erneut um 2 cm auf nun 11,5 cm, um nochmals einen Zuschnitt auszuführen. Reduziert den Durchmesser nun um 4 cm auf 7,5 cm, um das Bauteil ein letztes Mal abzuschneiden. Lasst den Durchmesser nun auf 7,5 cm eingestellt, um aus einem mindestens 4 cm hohen Reststück einen Zylinder zuzuschneiden. Das wäre entsprechend der Zwischenstand. Den Halbkreis braucht ihr zwar nun nicht mehr, aber noch nicht wegwerfen bitte. Als nächstes wird der 1 cm Überstand an den Halbkreisen abgeschnitten, um die Bauteile dann entlang der 20 Grad Linien durchzuschneiden. Das Reststück von vorhin ist hierbei übrigens eine prima Hilfe. Und keine Sorge, die Schnitte müssen nicht allzu genau sein. Alle Bauteile solltet ihr nun rundherum mit einem Stein oder Alufolienkugel strukturieren, denn die einzelnen Fliesen werden gleich teils so dünn abgeschnitten, dass sie beim üblichen Massenstrukturieren in einer Kiste mit Stein zu leicht zerbrechen würden. Schnappt euch als erstes die 1 cm tiefen Außenbauteile.
Stellt eine Schnittbreite von etwa 3 mm ein und schneidet von jedem Bauteil 10 Fliesen für die 5 kreisrunden Zielfelder ab. Also jeweils 2 Fliesen pro Zielfeld. Und vergesst zwischendurch nicht, die abgeschnittenen Seiten immer wieder neu zu strukturieren. Vergrößert dann die Schnittbreite auf etwa 5 mm und wiederholt den Ablauf mit den 2 cm tiefen Innenbauteilen für die entsprechenden Innenfliesen. Erhöht die Schnittbreite nun auf ca. 8 mm und schneidet vom Zylinder 5 Scheiben ab. Das war's dann auch schon mit dem Zuschneiden. Hier seht ihr die fertigen Bauteile für eines der 5 Zielfelder. Links oben die Außenfliesen, rechts die Innenfliesen und unten die Scheibe. Eine Scheibe müsst ihr übrigens noch vierteln, wie ihr gleich sehen werdet. Entscheidet euch nun für ein Spielfeldlayout, um danach die 5 Zielfelder zu bauen. Ich wähle dieses Design und ziehe entsprechend auf jedem MDF-Board eine diagonale Linie zur Mitte. Darauf messe ich von außen 15 cm ab, um den Mittelpunkt eines Zielfeldes zu markieren. Mit dem Halbkreisreststück kann man nun bequem die genaue Position der Scheiben markieren und diese aufkleben. Danach folgt das Aufkleben der 2 cm tiefen Innenfliesen, um abschließend die Außenfliesen versetzt anzubringen. Im Zentrum der 4 Platten müsst ihr an jeder Bordecke vierteln und manche Fliesen entsprechend von Hand kürzen. Wichtig ist, dass die Fliesen bündig zum Rand hin abschließen. Nehmt dafür einfach einen senkrechten Block oder was anderes zur Hilfe. Danach kann es auch schon ans Bemalen und Begrünen gehen. Alle ausführlichen Gestaltungsschritte gibt's im kommenden TWS-Video. Wir sehen uns also nächsten Freitag. Bis dann!